Berndütsch isch e eigeti Sproch. Verstehnt ihr den Satz? Ich habe den Satz müssen aufschreiben. Versteht ihr den Satz? Versteht ihr das, wenn ich euch sage, wir gehen morgen zusammen auf die Leutsch, gehen in eine Beiz rein, tun miteinander liere und noch etwas schnauzen? Dann gehen wir lädeln, aber ganz wichtig, wir kaufen nichts, wir tun nur schneuken. Also 70% von dem, was ich jetzt gesagt habe, habe nicht einmal ich verstanden. Ich weiss noch, das erste Mal, als ich mit einem Berner interagiert habe, war, als ich einen von meinen ersten Jobs gemacht habe, am Mittwochnachmittag. Ich weiss noch, meine erste Bestellung, die ich aufgenommen habe. Am Tisch hockt ein urchiger Berner. Ich gehe zu ihm so: „Grüß wohl, was hätten Sie gern wollen?“ Er schaut mich so an: „Ich hätte gern ein Mädchenbein.“ „Excusez?“ „Ich hätte gern ein Mädchenbein.“ Ich als Ausländer und Aargauer habe nicht gewusst, was das ist. Ich bin zu meiner Chefin gesäckelt, ich habe Panik gehabt. Ich bin zu ihr gesäckelt: „Chefin, der Typ da, dort am Tisch, der alte Sack, der will ein Mädchenbein.“ Meine Chefin schaut mir so an: „Hey Lamp, bist du dumm, Mann? Weißt du nicht, was ein Mädchenbein ist? Dummer Siech, Mann.“ Leute, ein Mädchenbein ist nicht das. Ein Mädchenbein ist ein Nussgipfel, der wie ein Hufeisen aussieht. Ist ein Schweizer Nationalgebäck. Und ich denke mir einfach, was ist das für ein scheiß Pedomann, der ein Mädchenbein will? Ja.